Er nimmt den Anlauf und rennt der Kopf vorauf auf den Futtertrog, dass der ganz Mittag auf dem Teppich gelegen ist. Dann ist er auch noch in dem Zeug rumgerugelt. Wo er wieder aufgestanden ist, hat er den ganzen Bauch voller Herdöpfelstock gehabt, den Kopf voller Zwetschgenmus und in den Ohren und Nasenlöchern Blumenkohlrösli. Das Fräulein Binkeli hat die Hände über dem Kopf zusammengeschlagen. Nein, aber auch, wie du aussiehst. Der wo jetzt aber, weisst, was du bist? Eine Sau bist und Sepp bist. Das Fräulein Binkel ist zum Stall aus und mit einem Kübel voller Seifenwasser zurückgekommen. Sie fängt den Dani an abschrubben. So, jetzt machen wir wieder ein sauberes Bubeli, gell? Schau mal, so, Deli, so schön. Super, machen schön still sein, Bubeli, schön still sein. Und jetzt noch die Ohren. So, Deli, so. Sie hat seine Lampion aufgelupft und um den Blumenkohl rausgewaschen. Das hat ein bisschen gekützelt. Am Schluss leert Lina das ganze Wasser über den Dani ab zum Abspülen. Der Dani schüttelt sich wie ein Walross und hat Lina vom Kopf bis zu den Zehen vollgespritzt. Dann hat er wieder gelacht. Das Fräulein Winkel ist vor dem Stall gestanden und hat sich von der Sonne trocknen lassen. Der Dani ist neben sie angestanden und hat sie mit seinen listigen kleinen Äuglein fröhlich angeschaut. Auf einmal plumpste den Äpfel vom Baum ab, einem Dani gerade auf die Nase. Jetzt hat aber das Fräulein Binkeli müssen lachen. Das sieht er jetzt aber ganz recht. Du Spitzbub. Der Dani hat den Äpfel aufgefressen. Der Stiel, das Bitzki, der Wurm und alles. Dann ist er ganz von selber in den Stall zurückgetrampelt. Das Fräulein Binkeli hat den Teppich geputzt. Dann hat sie mit dem zusammengeputzten Gemüse und mit dem Rest Äpfelmus eine gute Säutränke gekocht und dem Dani in den Stall gebracht. Der Dani hat alles geschlopft, dann ist er auf seine Matratze gelegen und hat zufrieden gegrunzet. Heute war ein schöner Tag. Es ist wenigstens einmal etwas gelaufen. Nach einer Weile ist Fräulein Binkeli gekommen und hat dem Dani über den Kopf gestreichelt. So, heute war ein kleiner Schlingel. Lauter Dummheiten hast du gemacht. Morgen bist du dann wieder ein Liebe, hast du gehört? Und der Dani grunzte ganz leislich. Nein, ich hab's nicht gehört. Ich schlafe schon. Bald darauf hat er wirklich geschlafen.